Guten Sonntagmorgen! Es ist ein uraltes Stück und doch jedes Jahr wieder neu. Frühling! Darum heute ein Frühlingslied. Wenn der Frühling kommt und von den Bergen schaut, wenn der Schnee im Tal und von den Hügeln taunt, wenn die Bächlein quellen und die Knospen schwellen, wird die Sehnsucht mir im Herzen laut. Wenn der Weichselbaum Duftgeblüten schneit, wenn die Störche kommen und der Kuckuck schreit, wenn die Tauben girren und die Bienen schwirren, dann beginnt die schöne goldene Zeit. Viele Goldmomente heute und Zeit behüte deinen gesegneten Sonntag und morgen einen guten kalendarischen Frühlingsanfang. Hier kommt die Richtung, in der die Sonne für euch aufgegangen ist. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Tschüss.